Mei, Gisela, schau nur hin. Das ist ja ein wunderbarer Berg. Also, der hat ja bestimmt 3000 Meter, nicht wahr? Der ist ja vorzüglich. Da muss ich unbedingt eine Fotografie machen, nicht wahr? Für unser Album, wenn wir wieder einen Dinnerabend haben. Nicht wahr? Damit die Leute uns glauben, dass wir richtig in den Bayerischen Alpen waren, nicht wahr? Aber hinaufgehen möchte ich jetzt auch nicht mehr. Das ist ja anstrengend. Da nehme ich noch lieber die Seilbahn, nicht wahr? Schon recht groß. Und auf den rechten Stock, aber glaubst, die Leute würden einmal zu mir raufkommen. Das machen sie natürlich nicht. Das macht mich furchtbar einsam. Nicht den großen starken Bär. Naja, was soll ich euch erzählen? Das ging über viele Jahre und Jahrhunderte. Bis plötzlich unten sich in einer kleinen Baumwurzel etwas bewegte und man hörte es summen. Das ist ja furchtbar, sagte die kleine Waldbürger. Ständig weint und jammert dieser Hugo. Und dabei hat er doch gar keine Not, nicht wahr? Naja, Waldbürger, müsst ihr wissen, war eine kleine Waldfee. Die lebte unten in den Wurzeln und sie war zuständig für alle Menschen, für alle Berge, für die Kinder, für die Natur, die ihre Not hatte. Und natürlich auch für den Hund. Und so breitete sie ihre Flügel aus und sie flog los. Über die Berge, über die Täler, ganz weit, immer weiter, bis sie plötzlich beim Hugo auf der Schulter landete. Wah! Ja, um Gottes Willen! Ja, wie schaust denn du aus? Ja, du bist ja vollkommen schräg! Ja, sowas wie dich habe ich ja noch gar nicht gesehen. Sei mir du vorsichtig, du. Ich bin eine kleine Waldfee, musst du wissen. Waldfee? Ach so, ein Schmarrn. Was denn für ein Waldfee? Sowas gibt's doch gar nicht. Hugo, du kannst mich doch sehen, oder nicht? Naja, trunken habe ich gestern nichts. Dann glaube ich, kann ich dich sehen. Das siehst du, dann gibt es mich doch auch, nicht wahr? Naja, Waldbürger, wenn ich es dich so recht anschaue, dann schon. Naja, weißt du, Hugo, ich kann mich gar nicht mehr jammern hören. Die ganze Zeit jammerst du. Mein Waldbürger, ich bin zwar ganz groß und auch ganz stark und man findet mich überall auf den Souvenirkarten von den Menschen, weißt du? Aber glaubst, von den Ranken würde mal einer hochkommen, sich neben mich setzen und mir über mein Köpflein streicheln? Aber geh, Hugo, reiß dich doch zusammen. Da habe ich eine Idee. Weißt du, was wir da machen? Weiß ich nicht. Da machen wir lauter kleine Hugo-Babys. Hugo-Babys? Ja, jetzt ist die vollkommen durchgeknallt. Was denn für Hugo-Babys? Aber Hugo, guck mal. Da habe ich meinen kleinen Zauberstab.